sprach sie zu mir. She said, Ian. Sie sagte, Ian, no matter how far from God you may be, egal wie weit weg du von Gott bist, no matter what you've done wrong in your life, egal was du in deinem Leben schon falsch gemacht hast, if you call out to God from your heart, wenn du nach Gott rufst von deinem Herzen, God will hear you. Dann wird Gott dich hören. And God will forgive you, son. Und Gott wird dir vergeben, mein Sohn. Call out to God. Ruf nach ihm. He will forgive you. Er wird dir vergeben. He will forgive you. Er wird dir vergeben. I thought, Mother, I do not believe in God. Ich dachte, Mutter, ich glaube gar nicht an Gott. And how could he forgive me? Wie kann er mir dann vergeben? It's too late. Das ist doch zu spät. If there is a God, wenn es einen Gott gibt, which one? Welcher denn? So many to choose from. Es gibt so viele, von denen ich wählen kann. I said, God, if you exist, show your face. Ich sagte, Gott, wenn es dich gibt, dann zeig mir dein Gesicht. And then I will believe. Und dann werde ich glauben. I saw no face. Aber ich sah kein Gesicht. But I saw my mother. Aber ich sah das Gesicht meiner Mutter. I thought, my mother is not God. Ich dachte mir, meine Mutter ist nicht Gott. How many know your mother's not God? Wie viele von Ihnen wissen, Ihre Mutter ist nicht Gott? Sometimes they act like it. Manchmal verhalten sie sich so. I thought, but my mother has only ever prayed to Jesus. Aber ich dachte, okay, meine Mutter hat bisher nur zu Jesus gebetet. Could it be a Christian God? Kann es sein, dass er ein christlicher Gott ist? I thought, my mother is a very pure woman. Meine Mutter ist ein sehr reiner Mensch. There was such love in her. Sie hatte solche Liebe. Such peace. Solchen Frieden. If anyone knows God, wenn irgendjemand Gott kennt, I know this woman. She is very, very beautiful. Ich kenne diese Frau, sie ist wunderschön. And I thought she prays to Jesus. Ich dachte, sie betet zu Jesus. Perhaps Jesus is God. I don't Vielleicht ist Jesus Gott, ich weiß es nicht. I thought, well, I've got nothing to lose. Dann habe ich mir gedacht, ich habe ja nichts zu verlieren. Why not pray? Warum nicht beten? Maybe there's a God. Vielleicht gibt es ja doch einen Gott. I thought, what would you pray that's Christian? Und dann dachte ich mir, was betest du denn, was christlich ist? I thought, when I was a little boy, und dann erinnerte ich mich, als ich ein kleiner Junge war, my mother would kneel by my bed. Hat meine Mutter neben unserem Bett gekniet. And she taught us one prayer. Und sie hat uns ein Gebet gelehrt. Our Father. Unser Vater. Who art in heaven. Der du bist im Himmel. Hallowed be thy name. Geheiligt werde dein Name. I thought, this is Christian. Und ich dachte mir, das ist christlich. Maybe I should try to pray. Vielleicht sollte ich das probieren zu beten. But my mind went blank. Aber plötzlich war es komplette Leere in meinem Kopf. I couldn't remember the prayer. Ich konnte mich nicht mehr an das Gebet erinnern. My mother said, do not pray from your mind. Meine Mutter sagte, bete nicht von deinem Kopf. Pray from your heart. Bete von deinem Herzen. I thought, my heart is like stone. Aber mein Herz ist wie Stein. I do not believe. Ich glaube ja gar nicht. I said, but God, if you see anything good in my heart, aber ich sagte, Gott, wenn du irgendwas Gutes noch in meinem Herzen if sehen you kannst, exist, wenn es dich gibt, if you can hear me, wenn du mich hören kannst, help me to pray. Hilf mir zu beten. I feel like a hypocrite. Ich fühle mich wie ein Heuchler. But if you are there, help me to aber pray. Wenn es dich gibt, hilf mir zu beten. Words appeared in front of my eyes. Und dann tauchten Worte vor meinen Augen auf. Forgive us our sins. Vergib uns unsere Sünden. Simple words. Und dann habe ich gedacht, wie kann ich diese einfachen Worte sagen? And God forgive me all my sins. Und Gott wird mir einfach alle Sünden vergeben. I thought, well, I have no time to list them. Und ich dachte, ich habe keine Zeit, sie alle aufzuzählen. There are too many. Es waren viel zu viele. I said, God, I don't know if you can forgive me. Ich sagte, Gott, ich weiß nicht, ob du mir vergeben kannst. But if you exist, aber wenn es dich gibt, please forgive me all of my sins. Bitte vergib mir all meine Sünden. I have done many things wrong. Ich habe viele Sachen falsch gemacht. I'm very ashamed. Und ich schäme mich dafür. Forgive me. Bitte vergib mir. The words disappeared. Und dann verschwanden die Worte wieder. More words. Dann tauchten wieder neue Worte auf. Forgive those who sin against you. Vergib denen, die dir gegenüber gesündigt haben. It's very easy to do. I can do und ich dachte, das ist auch einfach, das kann ich tun. I'm not a revengeful person. Ich hege kein Greuel. God, I forgive them. Gott, ich vergib ihnen. No matter what people have done, egal, was sie mir angetan I forgive haben, them. Ich vergib ihnen. As I said these words, und als ich diese Worte sagte, the face of the Indian taxi driver appeared. Tauchte das Gesicht vom indischen Taxifahrer auf. I thought, what is he doing here? Ich dachte, was macht der denn hier? The voice said, "Will you forgive this man?" Die Stimme sagte, du wirst auch diesem Mann vergeben. For pushing you out of his car tonight. Dass er dich aus seinem Auto rausgeschubst hat. And leaving you for dead. Und dass er dich tot am Straßenrand ließ. I thought, no, why should I? Ich dachte, nein, warum sollte ich look denn? What he did to me. Guck mal, was er gemacht hat. The Chinese hotel owner appeared. Und dann tauchte der chinesische Hotelbesitzer auf. I said, what's this man doing here? Ich dachte, was macht der denn hier? The voice said, "Will you forgive this Chinese hotel owner?" Die Stimme sagte, du wirst auch diesem
chinesischen Hotelbesitzer vergeben, dass er dich nicht in seinem Auto mitgenommen hat und dass er dich sterben ließ. Und ich sagte, Vergebung ist bestimmt nicht an oberster Stelle meiner Liste. Ich werde meine Hände auf sie legen, aber nicht wie der Priester. Gott segne dich, mein Sohn. Meine Hände wären ihm um die Gurgel gegangen und er hätte Probleme mit Atmen gehabt. Don't worry. Keine Angst. As I lay there, als ich da lag, I thought, who is this voice? Fragte ich mich wieder, wer ist denn diese Stimme? It spoke to me on the beach. Der sprach schon zu mir, als ich am Strand lag, beim Taxifahrer. Is this God? Ist das Gott? My mother said that God could speak. Meine Mutter sagte mir, dass Gott sprechen kann. I have never heard his voice. Aber ich hatte ihn noch nie sprechen hören. My prayers had gone to the ceiling. Meine Gebete waren nur bis zur Decke gestiegen and come back down. Und wieder zurückgefallen. Like there was nothing there. Wie wenn es da nichts mehr gäbe. Like I was talking to the air. Wie wenn ich nur in die Luft sprechen würde. Could that be God? Kann das wirklich Gott sein? I thought, this is not my voice. Ich dachte mir, also meine Stimme ist es nicht. I don't want to forgive them. Ich möchte ihnen gar nicht vergeben. I thought, then I have a choice. Dann dachte ich mir, also habe ich wohl eine Wahl. If I don't forgive them, wenn ich ihnen nicht vergebe, from my heart, von Herzen, I will get no more of the prayer. Dann kriege ich den Rest vom Gebet nicht. This is a problem. Das ist ein Problem. How many find it hard to forgive people from their heart? Wie vielen fällt es schwer, von Herzen zu vergeben? You can say the words, huh? Man kann die Worte leicht sagen. I forgive you. Ich vergib dir. But to mean it, aber das wirklich zu meinen, this is a change in your heart. Das ist eine Veränderung in deinem Herzen. I said, God, I will do this. Also sagte ich, Gott, das werde ich tun. If you can forgive me, wenn du mir vergeben kannst, and that will be a miracle, und das ist schon ein Wunder, if you can forgive me all my sins, wenn du mir all meine Sünden vergeben kannst, I will forgive these men. Dann vergebe ich auch diesen Männern. I will never touch them. Ich werde sie auch nicht anfassen. I will never harm them. Ich werde ihnen nichts antun. All the days of my life. Bis an mein Lebensende. I forgive them. Ich vergebe ihnen. Their faces instantly disappeared. Und sofort verschwanden ihre Gesichter. More words. Dann tauchten mehr Worte auf. Thy will be done on earth as it is in heaven. Dein Wille geschehe wie im Himmel. Auf Erden so wie im Himmel. So that's God's will. Dann dachte ich mir, das ist Gottes Wille. I'm independent. Ich bin unabhängig. I'm self-sufficient. Ich sorge für mich selbst. I've done it my way. Ich habe es immer meinen Weg gemacht. To pray this, das zu beten, I have to follow God. Dann müsste ich ja Gott nachfolgen. Whatever he's doing in heaven, das, was er im Himmel tut, I must live it on earth. Müsste ich hier auf Erden leben. I thought, I've never done this. Dachte ich mir, das habe ich ja noch nie getan. My life to God. Ich habe ihm ja nie mein Leben I haven't gegeben. Even believed in him. Ich habe nicht einmal an ihn geglaubt. I thought, but I am wrong. Aber ich bin falsch. God, I humble myself. Gott, ich demütige mich. I admit I've been wrong. Ich gebe zu, ich liege falsch. I give my life to you. Ich gebe dir mein Leben. Help me. Hilf mir. And I'll follow you all the days of my Und ich life. Werde dir mein Leben lang folgen. The entire prayer came before me. Und dann tauchte das ganze Gebet vor mir auf. Our Father, unser Vater, who art in heaven. Der du bist im Himmel. Geheiligt werde dein Name. Dein Reich komme. Dein Wille geschehe. Im Himmel so auf Erden. Gib uns heute unser tägliches Brot. Und vergib uns unsere Schuld. Wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns vom Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Als ich das betete, I felt incredible presence come into me. Spürte ich eine unglaubliche Gegenwart in mich hineinkommen. Ich spürte eine Wärme und einen Frieden. It was a supernatural encounter. Es war eine übernatürliche Begegnung. I'd never felt this in my life. Ich hatte das noch nie vorher gespürt. I felt like crying. Mir war nach Weinen zumute. But I felt happy. Aber ich fühlte mich trotzdem glücklich. What a strange thing to find out that God exists. Ich habe gesagt, es ist doch komisch, rauszukriegen, dass es Gott gibt. Und dass kurz bevor man stirbt, hat man auch noch seine Stimme gehört. Ich habe mich gefragt, wie vielen Leuten geht es genauso, dass sie kurz vor ihrem Tod ihr Leben Gott geben. Und dann dachte ich, das passiert bestimmt bei vielen Leuten. Also urteile niemals zu schnell.
You do not know what a man does in his heart. Man weiß nie, was einen Menschen in seinem Herzen bewegt. What they need is someone to love them. Was sie brauchen, ist jemand, der sie liebt. And someone to pray for them. Und jemand, der für sie betet. It changes people's lives. Es verändert ihr Leben. Love. Liebe. Is the most powerful. Ist das Stärkste. And I had a praying mother. Und ich hatte eine betende Mutter, who loved me. Die mich geliebt hat. And loved God. Und liebte Gott. Suddenly the ambulance stopped. Plötzlich hielt der Krankenwagen an. I felt as though I had been in slow motion. Und es fühlte sich an, wie wenn alles in Zeitlupe geschehen war. In the ambulance, time had slowed down. Und im Krankenwagen hatte die Zeit irgendwie sich verlangsamt. When I was a young man, als ich ein junger Mann war, my friend had lost control of his car. Hatte ein Freund von mir die Kontrolle vom Auto verloren. The car had rolled four or five times. Und das Auto hatte sich 4-5 Mal überschlagen. In that car accident, I remember everything going to slow motion. Und in diesem Autounfall kann ich mich noch erinnern, wie alles in Zeitlupe geschah. It's as though God, who's outside of time, es ist so, wie wenn Gott, der außerhalb der Zeit steht, was able to manipulate time in that ambulance. Die Zeit in diesem Krankenwagen manipulieren konnte. The ambulance doors opened. Die Türen vom Krankenwagen gingen they auf. Carried me into the hospital. Sie trugen mich ins Krankenhaus. I could feel myself coming out of my body. Und ich spürte, wie ich meinen Körper verließ. The nurses tried to take my blood pressure. Die Krankenschwester haben probiert, meinen Puls zu messen. They couldn't find a pulse. Aber sie fanden keinen. They couldn't understand that my eyes were still open. Sie konnten nicht verstehen, dass meine Augen noch offen waren. They tried another machine. Sie probierten eine andere Maschine. And they looked, no pulse. Und sie guckten, aber es war kein Puls zu sehen. I knew that my extremities had shut down. Und ich wusste, dass die lebenswichtigen Organe hatten versagt. The doctors saw that I was nearly dead. Die Ärzte sahen, dass ich beinahe tot war. They said, keep your eyes open. Und sie sagten zu mir, behalt deine We're Augen gonna try auf. And save your life. Wir probieren dich zu retten. This is anti-serum for the toxin. Sie spritzten mir Antiserum gegen das Gift ein. Began to smash my hand. Und sie schlugen auf meine Hand. Began to try and put a needle und probierten mir Infusionen zu geben. They said, this is dextrose for dehydration. Und sie sagten, das ist gegen Austrocknung. But my veins had collapsed. Aber meine Venen waren schon eingefallen. They would continue to talk to me. Und sie redeten weiterhin mit mir. But I could not speak back. Aber ich konnte nicht antworten. Just before a man dies, kurz bevor ein Mensch stirbt, even if a person is in a life support system, selbst wenn man irgendwie an Maschinen angehängt ist, Koma, im Koma liegt, they can hear you. Man kann Leute sprechen hören. Many doctors say, oh, just vegetable, nothing. No. Ärzte sagen, das ist einfach nur ein Nichts. But I could hear. Aber ich konnte was hören. Everything that was being ich konnte alles hören, was gesprochen wurde. But I couldn't speak. Aber ich konnte nichts sagen. I thought, I will keep my eyes open all night. Und ich dachte, ich werde die ganze Nacht meine Augen offen halten. I have been in many parties. Ich war schon auf viele Partys. And been the last man standing. Und ich war der Letzte, der noch stand. I will not go to sleep. Ich werde nicht einschlafen. The doctors lifted me onto a bed. Die Ärzte hoben mich auf ein Bett. And they stood around me. Und sie standen alle um mich. My eyes got heavier. Meine Augen wurden immer schwerer. I couldn't keep them open. Ich konnte sie nicht offen halten. I thought I will rest for 5 minutes.